There's been a war with Russian-backed forces in the east, the Donbass region, for 8 years now. But despite that, the capital city of Kiev is relatively calm. Natürlich sich an einen gewissen Sinn und der Krieg gewinnt, den natürlich schon am Gang ist, am Osten, an der Donbass-Region, zwischen der Ukraine, an der russischen Separatisten. Dos reuniones que va a mantener el presidente francés hoy en Moscú con el presidente ruso Vladimir Putin y mañana aquí en Kiev con el presidente ucraniano Volodymyr Zelensky. Moscou brandiu o anúncio de retirada da terça-feira como prova de que os temores da guerra foram fabricados por Ocidente hostil, liderado pelos Estados Unidos. À ce stade, la guerre semble probable, c'est aussi simple que cela. Mais il y a encore cette petite lueur d'espoir que la diplomatie puisse arrêter une invasion russe de l'Ukraine. Das ist genau das, was sie erwartet hatten. Desinformation, gefälschte Angriffe und ein Vorwand für Russland, in die Ukraine einzumarschieren. Aber alles ist sehr schwer natürlich vor Ort zu überprüfen.